Hallo und herzlich willkommen zu einer brandneuen Folge Empyrion mit eurem Manulu und mit dabei ist der Spanky. Ja, Spanky. Salut zusammen, hoffentlich seid ihr alle fit. Ja, alle fit und munter, gesund und gefräßig. Frage immer so schön gern. Wir wollen ja heute da unsere Base, schau, der Spanky jetzt schon ein bisschen ausbauen. Ha! Ja, heimlich ein bisschen verlängert. Sieht schon geil aus. Landefläche fürs zukünftige Flugzeug und so. Ja, aber wir haben uns jetzt auch definitiv entschieden, dass wir, wenn wir ein bisschen abbauen oder einfach 3/4 Stunden irgendwelche Sachen am Craften sind, im Construction, dass wir das nicht aufnehmen. Wir jetzt einfach ein bisschen Action-Szenen, die wir euch ein bisschen zeigen, wir ein bisschen zusammenschneiden. Wir halten euch im Großen und Ganzen, beim ganzen Projekt halten wir euch auf dem Laufenden. Und ja, und jetzt in dieser Folge wollen wir ja das komische Alien Construct Artefakt, das eigentlich ein Turm ist. Artefakt. Das Alien Artefakt Türmli. Alien Artefakt Loot Türmli. Ist noch hinter dem Hocker. Das Artefakt, das mit eingeschrieben ist, ja. Hinter dem Hocker. Wie heisst eigentlich Hocker bei euch? Wie würdest du dem sagen? Ein Hocker? Ich? Ja. Ein Hügel. Ein Hügel, okay. Hügel, Hocker. Hogeruf kenne ich eigentlich auch, aber ja, Wenn jetzt du hier, wo zulässt, bei dir einen anderen Ausdruck hast, für hier der Berg aufzulaufen, eben Hügel, Hocker, das ist ein Hocker, das ist ein Hügel, dann schreib's doch in die Kommentare, das würde mich jetzt noch wundern, was es so für verschiedene Ausdrücke gibt in der Schweiz. Ich glaube, ich fange das jetzt ein bisschen an. Gebt ein bisschen Kommentare, wie das bei euch heisst. Aber. Wo ich weiss, ich als Emmentaler habe zum Teil ganz komische Ausdrücke, wo die Leute aber müssen nachfragen, du, was willst du mir jetzt sagen? Dabei denke ich doch immer, wir haben doch die einfachste Sprache der Welt. Ich finde, das versteht man eigentlich alles, was? Wo bist du? Ich frage mich einfach. Ich höre die laufen. Ich höre irgendetwas hämmern. Etwas schießt. Ja? Da ist da in der Drohne auf unsere Base am Schießen. Ich gehe jetzt da mal auf einen Hügel rauf. Ich höre. Meinst du, ist das etwas, was schießt? Ja, das ist ein Schieß, das ist eine Drohne, die schießt. Dang, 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 dang. 100 Milliarden, 1000-prozentig. Für mich Headset irritiert nicht, ist es etwa hier. Das schießt auf unseren Escape-Pod irgendwie, durch mich. Ja, das schießt auf etwas. Da, Mistviech. Das Bank hat ja nur eine Schrotflinte. Oh, ich komm mal zu dir. Ja, krass, es schießt auf unsere Base. Ja. Auf einmal auf unseren Escape-Pod. Bin da ganz auf dem Hocker. Wow, es schießt auf mich! Mistviech. Spanky! Wo ist Ja, denn? nur Schrotflinte. Wo ist denn? Ich bin ganz auf dem Hügel oben. Ah, dort. Hallo. Geh mal hier vorne kuppeln, dann siehst du es. Aber Achtung, es schiesst. Auf ich. Mach ich alle? Es schiesst auf unseren Escape-Pod. Ich habe nur eine Schrotflinte. Ah. Siehst du es dort? Oh ja. Los. Los, Dronos! Jetzt hab ich's wollen markieren mit Q. Zu viele Wolf gamed, hä? Ja. Zu viel Battlefield, der letzte. Das ist genau Wer ist das überhaupt? 182 Meter weg und ich glaube, mein Ding hat genau 180 Meter Reichweite. Ja, gehen wir ein bisschen vor. Es bricht uns da einfach. 160 Also, Meter. Jetzt hab ich's! Es schwankt. Und Nice, stürzt ab. Spanky! Ah, das holen wir später. Scheiß Mistdrohne. Jo. Spanky, unser Sniper. Also dort das Artefakt 700 Meter im Moment, hä? Ja, Alien Artifact. Oh, ich hätte vielleicht noch etwas sollen zu essen mitnehmen. Ich muss noch ein bisschen Ausschau halten nach Körndöcks. Körndöcks. Oder Aqua Fruit, geht auch. Ah, Aqua Fruit geht da, ja. Aue. Aue! Beibruch. Ah, Aqua, der Körndöck. Ich höre wieder die blöden Pflanzenviecher. Ich auch. Unten rechts. Bei Alien Artifact 4 ab. Blödsinn ist Viech. Ich schiebe mal. Jo. Oh, was ist es? Plasma. Dup, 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 dup. Ah, da hat es etwas zu essen. Aquafruit. Ah, und Aqua. nochmal das Korndöckli da. Aquafrüchte. Knapp ich. Brauche nämlich Ja, auch. oh, bei mir ist jetzt, ja, jetzt mal ich es ein bisschen gehabt. Mir ist jetzt gut. Und was der Spanky auch hat herausgefunden hat, dass man jetzt neuerdings kann schwimmen kann. Hat Prometheum gefunden. Yes. Und zwar müsst ihr schauen, dass ihr nichts in den Finger habt und dann einfach düpp, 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 dann einfach losschwimmen. Da jetzt meine schwimmt nicht, der tut nur so komisch Hundeschwimm. Du machst das Jetpack aus. Das hat etwas. Jetpack aus. Uiuiui. Du hast keinen Sauerstoff zum Atmen, jetzt wäre ich noch fast ersoffen. Ah, okay. Jetpack aus. Ausdauer. Zieh jetzt voll durch. Ja, halb Olympiaschwimmer. Ich hoffe, wir kommen überhaupt über an Land, bis Ich hoffe das es auch. Viech knallt nicht auf uns. Ja, ich meine, ich muss näher als 180 Meter dran schleichen, um es. Oh, Ausdauer geht aus. Nicht so gut, wie ich gemeint habe. Ja, mir auch gut. Aber ich bin noch über Wasser. Ah, bis jetzt tut er noch nichts dergleichen. Da ist ein Riesen noch. Und noch ein Feggy auch noch. Also wenn wir Fleisch brauchen, die können wir noch näher unterwegs. Ha! So, mal schauen, was das Ganze hat. Kaffeebohnen. Oh, das spawnt sich ein bisschen später. 240 Meter im Moment. Ja, Das Ich habe oberste nur- ist das gefährlichste. ich habe nur eine Schrotflinte. Ich bin eben nicht mal wirklich nützlich. Ich habe mir gescheiter noch andere Waffen gemacht. 215 Meter. Also von hier aus, sonst nimm doch einfach die unteren, die sind 180 weg. Vielleicht kannst du die einfach nehmen. Da oben hat jetzt 190. Ja, ich schieße mal auf die unteren. Ja. Da sehen wir ja noch 4 Stück. Ich mache mal langsam einen Schleichangriff. Passen auf. Der sieht mich nicht. Hey, ich muss jemand auf, keine Ahnung. Nice, Max. Nummer 1. Ich habe mal das Jetpack ausgeschaltet, ich kann die hersäckeln. Aber bis jetzt so mehr kannst du kommen, da bin ich noch knapp 100 Meter. Okay. Ja, ich bleib lieber da. Bis jetzt Wow. weiss ich noch nichts. Was? Wissen. Pistole habe ich keine Munition. Nein. Ui, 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 der visiert mich an. Der visiert mich an. Lass mich da sein. Leck ist der. Der hat mich nicht mal wirklich verwünscht und meine Gesundheit ist fast die Hälfte weg. Das ist nicht gut. Ich pass auf, dort hat es noch einen links, glaub ich. Aha, ich muss gleich anschauen. Ich ziele auf das Ding, ich sehe 2 Meter vor mir. Die Schrotflinte. Achtung! Ui, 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 ui. Oh, ich wieder. Ich gewungen Nase. Also, ich lasse die Orte machen. Soll ich auf den oben schießen? Mhm. 178 Meter, das müsste jetzt eigentlich killen. Ah, das. Du kommst ein paar Meter näher. Oder Dino. Du schaust, dass du einfach ein bisschen in Deckung bist. Dort, wo ich bin, wenn du ein bisschen hinten durchläufst, funktioniert das gut. Ich glaube, ich hole ihn so gut ab. Luft fliegen. Bam. Nice. Jetzt noch Das einen. wär's. Nein, jetzt hat es unten noch einen. Ah, jetzt noch einen? Ja, das ist schon. Ja, hat noch einen, linke Seite. Das ist gefährlich. Warte jetzt, wenn ich hier durchgehe, der will rein. Jetzt musst du schauen, Schleichangriff. Ah, jetzt kann ich noch hier durch. Stirb! Stirb! Ja super, jetzt ist das Gewehr leer. Reloading. Bang. Bam. Nein, jetzt hast du zerstört. Oh, schön Material da innen. Kannst du drinnen durch. Ein bisschen lauter geht auch. Das Banky bekommt nicht. Nee. Ah. Er tötet alles, ich loot alles. Tralala. Nein! Ja, nein. Nein, Ja, das der ist ist schon gelootet. Ah, so. Ich tue sogar den Chor abbauen. Musst schauen. Wiederum gut, ja. Der ist sogar. Was ist das noch für ein? Ah. Ja, das war's schon. Du kannst wieder retour. Aqua-Fruit zum Abfressen. Dafür finde ich den Ausgang nicht mehr. Ah, hier. Hüpp. Nein, komm nicht rauf. Warte jetzt. Hier ist der Ausgang. Da. Du musst das blöde Alien-Container. Ja, was muss ich da? 100 Schüsse. Ja, der hat nicht viel Gegenwehr geleistet, hä? Nein. Zum Glück. Ja. Das hat eigentlich schon etwas, ja. Wo ist jetzt unser... Ah, nein. Da, ich finde unser Schiff nicht. Doch, in die Richtung, wo ich schaue. Okay. Das ist noch das Promethium-Lager. Ich glaube, ich nehme das noch gut. Ja? Gib mir übers Wenn wir schon gerade da sind. Gib mir übers Das ist so Wasser. geil, das Promethium-Abbau. Wer die letzte Folge nicht gesehen hat, linke und rechte Maustaste, die baue ich doppelt so schnell ab. Hi. Ah, jetzt geht das Fatzratz. Dann ist das Zeug in meinem Inventar. Schau das mal an. Ein paar Sekunden und ein bisschen dingselt. Jetzt sammeln wir die alles zusammen. Ah, das ist ein geiler Typ. Und schon 105 Promethium. Haha, wow. Das rockt. Tireu. Ja, können wir schauen, dass ihr genug Zeug habt, dass ihr wieder rauskommt. Ich hätte ja auch schon müssen, mich ausloggen und wieder einloggen. So, schon können wir ein bisschen auflesen. Das Bank haben wir eigentlich mal wieder retour, oder? Ja. Ich glaube, Promethium haben wir daheim auch genug. Oh ja, ich glaube so. Ich lasse heute noch eine Sekunde, zwei, durch, 3, 2, 1, fertig. So, jetzt habe ich schon wieder 178 Promethium. Ich glaube, ich habe noch so ein Türmchen gesehen. Wenn wir das zweite nicht auch noch nehmen. Weiter noch nicht. Ich glaube, weiterer Weg, als du denkst im Fall. Also ich sehe es von hier aus. Ja, klar, aber... Ja, ich kann es schon holen, aber... Ich glaube, ein Zeitchen unterwegs bis dort. Mensch. Yep. Ja, komm, das nehmen wir jetzt noch heute. Ja, es sind schon ein paar Meter, das ist schon so. Wir müssen einfach schauen, dass wir noch ein bisschen Corn Dogs finden unterwegs. Wir haben sonst ein bisschen Zeug, Ah, rechts. was spoilern kann. Was zu essen? Düpp, düpp, düpp. Ja, das ist wirklich noch weit, aber zum Glück können wir schwimmen. Ah, da. Ah, natürlich. Jetzt wäre ich fast mit der Waffe ins Wasser. Ich bin mit der Waffe ins Wasser. Ah, aber dafür mit Jetpack. Ja. Ja, ist noch leichter das Buggy. Ja. Kondak, meine. Jetzt kommt ein Silizium. Grösse 9, ist auch nicht schlecht. Ja, das ist wirklich nicht schlecht. Ja, sie bist ja fast wieder langsam Voilà. ready, Eddie mit Essen. Hehehehe. Schau einfach, dass du Ja, nicht stirbst. Das ist lustig. Ja, sie mag. Geile Nerd-Effekt. Ich gehe fort auf Egi. Ich gehe mal auschecken, wie weit, wie nah dass man herkommt. He? Mhm. Lass dich einfach nicht wegballern. Ja, jetzt muss ich noch schnell ein bisschen Food reinhauen. Man ist noch recht gut geschützt hier mit Bergen und Hügeln und. Oh, schau, wie weit sie kommen. Ah, da hat es noch Körndeck. Immer geht essen, es ist Spoil Time. Oh, warte jetzt, hier ist gefährlich. Kupferli auch noch gefunden. Ja. Gar nicht so schlecht da. Aloe Vera, das ist ja gut. Oh, das könnte gleich zwar noch schwierig sein, den Cape anzugreifen. Er hat recht offene Fläche bis 300 Meter. Oh, der schießt schon. Da schiesst Drohne! etwas. Das ist eine Drohne! Ah, die ist zu weit weg. Weit vorne, nein. Hat die Ah, die geschossen? kommt langsam übers Wasser. Aua. Ja. Was war das gewesen? Drohne über dem Wasser auch. Aua! Was ist das? Drohne! Wo denn? Über Wasser, Richtung Artefakt. Kommt auf uns. Es kommt direkt auf uns zu. Ich blind, Mann. Wo? Wo, schieß! Der schießt. Direkt vor dir jetzt. Nein, hier Richtung Drohne, Richtung Artefakt. Ah, da! Du Sauviech! Nice. Nice, ab geholt. Ah, nur noch die Hälfte von der Leben. Ja. Kein Medipack dabei. Oh, da ist noch eine Drohne, Ah, noch eine schiess Drohne, nicht. Richtung Artefakt. Drohne, Richtung Artefakt. Wah, wah. Ist zu weit weg? Doofe Drohne, lass mich leben. Sie näher. Nice, Max. Wow, blöder Teil noch Beschützer gehabt. Warte, jetzt schaue ich aber ein bisschen um da. Hä? Ich gehe es einfach looten. Der erste hat nicht viel Schlaues, ein bisschen kleine Komponenten drin gehabt. Ja, der zweite genau das gleiche. Meh. Passt schon. Also hier komme ich her bis nachher 180, da kannst du kicken von hier. Oh ja. Ich bin schon auf 160. Nein! Nein, ist kein Moon mehr. Shit, ich hab keinen Mund mehr! Spanky! Fuck! Aber. Ah! Weißt du was, warte, dort, hast du Platz? Für? Generell hast du Platz. Oh. Wow, shit, shit, shit! Du schießt! Shit! Ich bin fast tot. Ich bin fast tot! Kommt da hinter den Hügel. Ah, hier ist gut. Aber hast du Platz? Ja? Okay, ich dropp dir mal ein paar Sachen. So. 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 Sorry, meine lieben Zuschauer, es geht jetzt nur die Sekündchen. Dafür hat er nachher noch ein bisschen Action. Weil jetzt müssen wir wieder an Null schauen. Richtig, in Battlefield-Manier gehen wir das jetzt entern. Ah. Das brauche ich nicht. Das brauche ich nicht. Ah, was schießt da noch? Das. Etwas schiesst. Scheiße, das musst du noch mitnehmen. Nein, Kraftstoffzellen. etwas schiesst. Ja, Ja. Kraftstoffzellen liegen da. Ja, nicht einmal. Shit. Nicht einmal eine Pistole, Shit. Mann. Shit. Shit, was ist das? Na, irgendwo eine Ich geh Drohne. jetzt. Da oben, da oben, da oben, da oben. Da oben eine Drohne. Kacke. Ich verpiss mich an. Wie soll ich die nehmen mit der Schrotflinte? Kami, Kami! Kami, Kami! So, lass machen! Schieß doch! Mein Gott. Ich glaube, das ist der Oh, Sachen! Ich kann ja nicht, wie, was? Nein, ich! Nein, hör auf, schießen! Lass mich sein! Ich hab nichts gemacht! Nein! Ländli! Hase! Voll gut, voll gut. Völker rennen alle mit Schrotflinte. Lotze du. Luze du. Ich geh jetzt gehen. Lot. Bist du Luzerner geworden? Es ist auch gedacht. Nein, meine Gesundheit, ich bin sicher tot. Was habe ich Wichtiges? Nichts. Schrotflinte, Munition. Ja. Aber das kann ich jetzt ändern. Hast du kein Medipack, gell? Nix, nada. Mann, so ein Scheiß, daheim habt ihr hure viel von dem Mist. Kami, Kami! Na, komm, lauf. Säckle. Jetzt kann das scheiß Teil ändern, Mann. Wo ich noch mit der Scha. Nein, bleib da sein! Oh! You are dead! Ja, da jetzt drei Geschütze in meine Richtung geschaut und mir hat die Salbe angeschmiert. Ja, gespawnt. Wieso ist jetzt Nacht? Ah! Auf mich schießen sie ja noch. What the fuck? Jetzt ist plötzlich Nacht. Das war doch vorher noch nicht so Nacht gewesen. Das muss ein Bug sein, bei mir ist immer noch Tag. Oh, ich habe Nacht. Und bin gespawnt im. What? Ja gut. Dann machen wir jetzt hier ein kleines Folgepause. In der Folgepause kann ich jetzt in mein Gewehr suchen, meine Munition. Ich hoffe, es hat euch gefallen. Wenn ja, lasst mir doch einen Daumen hoch da und schaut beim nächsten Mal wieder rein. Tschüss zusammen, macht's gut. Euer Nulu. Tschüss zusammen.